So, guten Abend. Ich grüße euch alle herzlich an diesem schönen Winterabend. Ich darf ja gar nicht sagen, dass ich heute mein Thermoshirt angezogen habe, weil es ja recht frisch ist. Aber hier ist ja schön gewärmt, das ist echt super. In Riberalta in Bolivien, da ist es einiges wärmer als hier in der Schweiz. Aber langsam habe ich mich doch ein bisschen akklimatisiert. Also es ist schön, bei euch zu sein und euch auch ein bisschen mit nach Bolivien zu nehmen heute. Für die einen, die mich vielleicht nicht kennen, ich bin Obed Hanisch. Hier ist noch ein Foto von uns als Familie. Ich bin mit Rebecca verheiratet. Wir haben 3 Kinder. Hier ist die Maria, die Johanna und der Noah, der war noch im Kinderwagen nebendran, darum ist er nicht auf dem Foto. Der ist jetzt ein bisschen älter als 2 Monate. Und wir dürfen seit ungefähr 10 Jahren in Riberalta in Bolivien dienen, beim Missionswerk Mitternachtsruf. Die Rebecca ist heute nicht hier, weil sie hat heute eine Operation am Knie gehabt. Sie ist jetzt schon wieder zu Hause, aber ist ein bisschen schwierig, so mitzukommen. Genau. Ich freue mich, bei euch zu sein. Ich danke euch auch alle, dass ihr immer wieder auch für uns betet, für die Arbeit in Bolivien betet, uns unterstützt. Es ist echt schön, dass ihr da so hinter der Arbeit steht. Vielen Dank. Unser Ziel in Riberalta ist, Kinder und Jugendliche in ein Leben mit Jesus zu führen. Und darüber möchten wir nachher noch etwas mehr dann hören. Wir haben einen Film dabei, aber da werden wir dann am Schluss dann noch ein bisschen mehr davon hören. Wir wollen doch beginnen mit einem Lied. Wir werden Strophe 1 und 2 singen von diesem Lied, Warst du schon ein Segen für andere. Wir wollen doch noch kurz beten, bevor wir dann die Bibel aufschlagen. Herr Jesus Christus, wir danken dir für diesen Abend. Danke, dass du hier bei uns bist und durch dein Wort auch zu uns redest. Und danke, dass du uns auch zu so einem Segensträger, Segenskanal machen möchtest. Und so bitte ich dich, dass du uns dabei hilfst und danken dir für deine Gnade immer wieder darin. Danke für dein Wort und so rede du doch zu uns heute Abend. Amen. Ihr dürft gerne eure Bibeln aufschlagen in 1. Korinther 3, Vers 6. In 1. Korinther 3, Vers 6. Dort steht 1. Korinther 3, Vers 6. Ich habe gepflanzt, Apollos hat begossen, Gott aber hat das Wachstum gegeben.
Ich glaube, wir wissen alle, dass wir in einer Zeit leben, wo alles ziemlich zackig gehen muss, immer Schlag auf Schlag. Da gibt es neue Computerprogramme, da gibt es neue Werkzeuge, neue Maschinen, neue Techniken, die alles ein bisschen verbessern, verschnellern sollen, damit es noch ein bisschen mehr Gewinn dann am Schluss rausschaut. Küchenmaschinen, Fertigprodukte, da kommen wir auch in der Küche ein bisschen schneller vorwärts. Da gibt es Kurznachrichten. Alles muss einfach schneller gehen und einfach auch zackig ein Ergebnis liefern. Und ich glaube, das hat auch bei uns in unserem Leben manchmal, in unserem geistlichen Leben, manchmal auch ein bisschen so seinen Niederschlag gefunden. Und ich weiß nicht, wie es dir so geht, ob es dir vielleicht auch schon mal aufgefallen ist, dass du auch da manchmal so ein schnelles Ergebnis sehen möchtest. Ich sah zum Beispiel letztens auf YouTube einen Clip, da hieß es 1 Minute für Gott und nachher ist wahrscheinlich dann das Tagessoll erledigt. Manchmal fragt man sich vielleicht auch, warum geht es jetzt mit dieser einen Sünde, die ich da schon so lange dran bin, warum geht es da nicht ein bisschen schneller vorwärts? Gott könnte doch da auch ein bisschen schneller an mir arbeiten. Wir haben es doch alles so gern, wenn man einfach ein schnelles Ergebnis sieht, erzielt, sei es in der Familie, mit den Kindern, beim Erziehen, auch im Dienst für den Herrn, vielleicht auch hier in der Gemeinde, in der Mission. Und die Frage ist, was, wenn es mal nicht so zackig geht? Was, wenn dein Gebet nicht so schnell erhört wird? Was, wenn man diesen Kollegen wieder anspricht und der will wieder nichts wissen über den Glauben, über Gott? Wenn sich eben nichts zu tun scheint, lohnt es sich dann dran zu bleiben? Lohnt es sich weiterzumachen, auch wenn man vielleicht gar nichts sieht? Und da möchte ich eben diesen Vers nochmal lesen, den Paulus hier schreibt, 1. Korinther 3,6. Ich habe gepflanzt, Apollos hat begossen, Gott aber hat das Wachstum gegeben. Wir müssen uns eines bewusst sein, dass das Ergebnis oder das Resultat, das ist eigentlich gar nicht unsere Sache. Das ist gar nicht unser Problem und das müssen wir uns gar nicht kümmern. Der Paulus schrieb ja diesen Abschnitt der Gemeinde, weil sich da verschiedene Gruppierungen in der Gemeinde gebildet hatte. Jeder meinte, dass sein Prediger besser sei als der andere und dass diese andere Person eben doch zu dieser Gruppe gehören sollte, dann wäre sie besser. Ein Riesenstreit in der Gemeinde. Und Paulus sagt dann in Vers 5, ein Vers vorher, was ist denn Apollos und was ist Paulus? Diener, durch die ihr gläubig geworden seid, und zwar wie der Herr einem jeden gegeben hat. Wie der Herr einem jeden gegeben hat. Und Paulus zeigt ja auf, weder er, noch Petrus, noch Apollos, die waren eigentlich gar nicht der Rede wert. Sie alle haben bloß eines gemacht, wie es heißt, sie haben gedient. Sie waren Diener. Sie haben am Acker gearbeitet, sie haben gedüngt, sie haben gejätet, sie haben gegossen. Aber wer das Wachstum, wer Frucht geschenkt hat, das war Gott. Niemand von ihnen hat irgendwas produziert. Gott hat das Wachstum geschenkt. Gott hat gewirkt, so wie es da heißt, wie der Herr einem jeden gegeben hat. Gott hat gewirkt. Das Ergebnis hing allein von Gott ab. Und ich glaube, das müssen wir uns in unserem geistlichen Leben auch bewusst sein, wo es doch alles so instant, alles so zackig gehen muss, auch im Geistlichen, dass es eben nicht so ist. Gott muss wirken. Und darum lohnt es sich weiter zu beten, auch wenn du vielleicht keine Gebetserhörung siehst. Ja? Lohnt es sich, Gott weiterhin treu zu sein, im Kleinen, auch wenn Gott dich vielleicht nicht weiterführt, wenn er dir keine Beförderung schenkt und wenn er dich scheinbar nicht belohnt. Ja, es lohnt sich. Lohnt es sich, weiter Zeugnis von Jesus abzulegen, auch wenn du nur auf Widerstände triffst, auch wenn sich nichts zu tun scheint. Ja, es lohnt sich. Lohnt es sich weiter, dem Herrn zu dienen, auch wenn du Rückschläge erlebst, auch wenn Probleme kommen oder wenn du im Moment überhaupt keine Frucht siehst.
Es lohnt sich. Ja, warum? Der Herr wirkt ja alles. Wir nicht, weder ich noch du. Der Herr schenkt das Wachstum. Darum lohnt es sich. Und unser Auftrag ist eigentlich nur treu zu sein. Wir müssen nur dranbleiben. Wir dürfen den Samen ausstreuen. Wir dürfen Jesus bezeugen. Wir dürfen auf ihn hinweisen. Wir dürfen beten. Wir dürfen predigen. Wir dürfen ermutigen. Wir dürfen zurechtweisen. Wir dürfen korrigieren. Wir dürfen vorleben. Aber am Schluss, das Ergebnis, das ist allein Gottes Wirken. Er muss Wachstum schenken. Er muss die Frucht schenken. Und wir müssen dranbleiben. Und darum ein bisschen weiter vorne sagt dann Paulus, Kapitel 4, Vers 2, übrigens sucht man hier an den Verwaltern, dass einer treu befunden werde. Treue. Und dass du genau in deinem Leben, da wo du bist, treu dran bleibst. Und das tust, wozu Gott dich berufen hat. Auch wenn vielleicht nichts zu sehen ist, auch wenn keine Frucht ersichtlich ist, das ehrt Gott. Das ehrt Gott, weil das Ergebnis ist ja Gottes Sache. Und ich glaube, da müssen wir uns manchmal als Gläubige auch wie den Blick ein bisschen zurechtrücken lassen von dieser Leistungsorientierung dieser Welt. Und meine Frau, die hat letztens ein Buch gelesen und ich habe da auch mal reingeschaut, von Bruce Porterfield, das Evangelium in der grünen Hölle Boliviens, in den 1950er Jahren. Und da stand ein Abschnitt, ich habe mal da kurz reingeguckt, der hat mich habe ich sehr interessant gefunden. Ich möchte den lesen. Dort steht, wenn ich zurückblicke auf all die Jahre im Einsatz, die Wochen ohne meine Familie, die Enttäuschungen, Frustrationen und Rückschläge, frage ich mich manchmal, und was habe ich vorzuweisen? Eine ehrliche Einschätzung meiner Arbeit im Dienst wird ergeben, wenn man mich fragt, wie viele Stämme ich persönlich mit dem Evangelium erreicht habe, wie viele ehemals primitive Menschen heute nach Gottes Plan leben, weil ich sie dorthin geführt habe, sehr wenige. Aber ich bin in keiner Weise enttäuscht oder entmutigt. Unsere schwierige Arbeit besteht im Knüpfen erster Kontakte. Es ist unsere Sache, den Boden zu bereiten. Es ist die Sache der anderen, zu pflanzen und zu ernten. So sicher wie der Tag auf die Nacht folgt, wird die Ernte kommen und es wird eine reiche Ernte sein. Das Ergebnis von Pflügen, Düngen und Bewässern in Tränen, Schmerz, Leid und Blut. Wir sind Gott in unserer Arbeit Vertrauen und Glauben schuldig, keine Resultate. Wir sind Gott in unserer Arbeit Vertrauen und Glauben schuldig, keine Resultate. Und ich bin überzeugt, manche haben vielleicht gedacht, was haben die gemacht? Hat ja nicht viel gebracht. Ich bin überzeugt, ihr Leben hat Gott geehrt durch ihre Hingabe, die sie gezeigt haben im Dienst für den Herrn. Ich möchte noch ein paar Beispiele bringen, einfach um das vielleicht ein bisschen zu veranschaulichen. Wenn du dir Zeit nimmst für deine Frau und ihr Dienst, um deine Ehe zu pflegen, dann zeigt das, dass du sie liebst. Dann zeigt das, was du für sie tust, diese Hingabe, den hohen Stellenwert, den sie für dich hat. Wenn du dir Zeit nimmst für deine Kinder, vielleicht das Ehefinale mal ausfallen lässt, weil es seinen Geburtstag feiert, dann zeigt dieses Opfer den hohen Stellenwert, den dein Kind für dich hat und zeigt deine Liebe für es. Und genauso auch, wenn du etwas opferst, wenn du dir Zeit nimmst für die Sache Gottes, mit deinen Gebeten, mit deinem Dienst, hier in der Gemeinde vielleicht, du zur Seite stehst, praktisch Hand anlegst, ermutigst, geistlich weiterhilfst, dich in die Mission eingibst, wenn es dir ernst ist, Jesus zu bezeugen und du es riskierst, ja, blöd angeschaut zu werden, ausgelacht zu werden und du es riskierst, deine Träume, deine Wünsche hinten anzustellen für Jesus, um das zu tun, was Gott dich gerufen hat, dann zeigt dieses dein Opfer, dann zeigt das die Kostbarkeit Gottes, dann zeigt das die Herrlichkeit von ihm, dann zeigt das den Wert des Evangeliums, weil es dir wert ist, dein Leben für das einzusetzen. Deine Hingabe, dein Gehorsam zeigt diesen Stellenwert, den Gott für dich hat. Und das ehrt Gott.
Ganz egal, ob da Frucht entsteht oder nicht. Das ehrt Gott. Das Ergebnis ist ja nicht dein Problem. Das ist Gottes Problem. Du musst nur treu sein. Vielleicht bist du auch im Moment ein bisschen entmutigt, weil du eben nichts gesehen hast oder weil sich nichts tut. Vielleicht bist du ein bisschen auf Sparflamme gefahren. Vielleicht hast du auch alles hingeschmissen. Da möchte ich dich mit diesem Vers eben ermutigen. 1. Korinther 3,6. Mach weiter. Mach weiter. Weil durch das ehrst du Gott. Ganz egal, was rauskommt. Das Resultat ist Gottes Sache, nicht unseres. Wir müssen treu sein. Auch wenn sich vielleicht oft, und ich sage sogar sehr oft, eben kein Resultat schnell einsteht. Und man manchmal vielleicht alles hinschmeißen will. Manchmal sind wir in Bolivien auch entmutigt. Und doch wollen wir dranbleiben. Wir dürfen das tun, wozu uns Gott gerufen hat. Wir dürfen das Wort aussäen in viele Herzen der Kinder. Manchmal sehen wir was, manchmal sehen wir wenig, manchmal sieht man auch gar nichts. Und plötzlich, Jahre später, Jahrzehnte später, zeigt irgendein Zeugnis, eine Begegnung, dass Gott doch gewirkt hat, obwohl man nichts sah. Und das ermutigt. Und dieser Film, den wir jetzt dann schauen, betrachten wollen, der zeigt solche Momente, wo Gottes Wirken durchbricht, aufleuchtet. Und ich denke, das ermutigt, das soll ermutigen, das ermutigt mich, weil ich sehe, Gott wirkt. Das soll dich ermutigen, treu weiterzumachen, treu zu bleiben. Aber es soll auch aufweisen, ja, wir brauchen Gott, weil ohne ihn, was sollen wir machen? Er muss ja wirken, wir können nichts. Das zeigt auch unsere Schwachheit, unsere Notwendigkeit, dass er uns immer wieder Gnade schenkt. Um ihm treu zu sein, um weiterzumachen und ihn zu ehren durch das. Ich möchte noch beten. Vater im Himmel, danke, dass du wirkst. Und so möchte ich dich bitten, hilf mir, hilf uns, dass wir dir darin vertrauen, dass du wirklich wirkst. Und hilf uns, treu dran zu bleiben und dich dadurch zu ehren. Amen. Ich bin ein bisschen auf Tempo, weil wir haben sehr wenig Zeit, darum gebe ich ein bisschen Gas. Entschuldigt, wenn ich ein bisschen schnell rede. Was machen wir hier in Riberalta, Bolivien? Wir haben, wie bereits gesagt, wir haben das Ziel, Kinder und Jugendliche in ein Leben mit Jesus zu führen. Unser Internat, es hat ungefähr 110, 120 Kinder. Das ist unsere Hauptaufgabe. Sie werden von unseren gläubigen Mitarbeitern betreut während dem Schuljahr. Viele dieser Kinder kommen aus schwierigen Familienverhältnissen, Scheidung, Missbrauch manchmal, Vernachlässigung, das ist an der Tagesordnung. Und wir möchten diese Kinder mit dem Evangelium bekannt machen, mit Jesus bekannt machen und sie in ein Leben mit ihm führen. Dann haben wir noch diese staatliche Schule, Elim, auf unserem Gelände, wo unsere gläubigen angestellten Lehrer den Religionsunterricht durchführen, wo wir auch wöchentlich 3 Andachten mit den Lehrern und allen Schülern machen dürfen. Und schließlich haben wir noch eine Buchhandlung im Zentrum der Stadt, wo wir christliche Literatur für Riberalta haben und verkaufen. Nun möchten wir diesen Film anschauen. Verschiedene Zeugnisse von unseren Mitarbeitern in Riberalta, die wir interviewt haben. Es gibt einige oder recht viele Passagen, wo auf Spanisch sind. Wir haben Untertitel. Falls jemand seine Brille vergessen hat, dann vielleicht doch ein bisschen besser nach vorne kommen, dass man das gut lesen kann. Und sonst sollte das auch aus ein bisschen weiter hinten ohne Problem, glaube ich, klappen. Dann schauen wir jetzt den Film an. Wollen wir noch beten zusammen.
veces uno piensa negativamente, este muchacho no va a servir, ¿no? Pero que cuando va creciendo son muy lindos. Hermano Juan, usted nos apoya con los niños, los estudios bíblicos y también en el grupo del huerto. Queríamos saber, bueno, usted está más de cerca con los niños, si ha podido ver cómo el Señor ha obrado en ellos, en algunos tal vez en específico, o algunas cosas, ¿no?, que le vienen a la mente. Es una linda experiencia de verdad, ¿no? Porque nosotros, bueno, a veces nos fatigamos, ¿no? Para poder ver los frutos, pero es una linda experiencia que yo tengo de poder pasar con los niños en la parte espiritual, digamos, ¿no? Y también en el huerto, ¿no? Porque en el huerto podemos sembrar la semilla, ¿no? Y bueno, y el año pasado, por decir, tuvimos ya la experiencia de que el humo nos afectó bastante y no podíamos trabajar ahí, ¿no? A veces en nuestra vida espiritual también hay así, ¿no? Que hay cosas que impiden, ¿no? Pero cuando ya vamos, lo plantamos, la semilla, y entonces hay que echar siempre el agua. Entonces, yo miré que al principio no saben nada de la Biblia, ¿no? No conocen ni un versículo, ¿no? Y entonces, y yo he podido ver, ¿no? A un muchacho, a un niño, ¿no? Mayormente Santiago. Cuando íbamos a la piscina, ¿no? Entonces él tenía su juego, ¿no? Así decimos nosotros brutos, ¿no? Porque él los agarraba y quería hundirlos, ¿no? A los niños, ¿no? Y entonces, pero después de unos meses hemos visto, ¿no? Que él ha tenido bastante interés, ¿no? En las cosas del Señor. A veces uno piensa negativamente, este muchacho no va a servir, ¿no? Pero que cuando va creciendo son muy lindos, ¿no? Tienen un carácter de liderazgo, ¿no? Y organizan, como hemos visto ya en Santi, ¿no? No solo en él, la mayoría de los muchachos también van aprendiendo, ¿no? Ese cambio, ahora ya saben orar, digamos, ¿no? También, yo quiero orar, no quiero dar gracias, ¿no? Y varios de ellos han hecho su decisión y se ve, ¿no? El cambio también en cada uno de ellos, ¿no? Es, bueno, queremos agradecer al Señor que Él nos pone en este lugar. No somos perfectos, pero que Dios, en lo poco que podemos, nos utiliza también, ¿no? Para la gloria, la honra de Él también. Parece que no pasa nada, ¿no? Que uno comparte la Biblia, comparte y charla y tanto enseñar de la Biblia. Y parece que no pasa nada, pero pasa. Un hombre trabajador, valiente, ¿sabes? Después le cuenta que tenía dos muchachos, dos hijos. Hermano Ovidio, que bueno, creo que ya, no sé, muchos años que está aquí, ¿no? En la misión, apoyando, ¿no? ¿Cuántos años que trabaja acá? Acá llegué en el 80 y empecé a trabajar del 84. ¿Cuántos años? De 41 años. 41, desde tiempo atrás trabajaba en la librería La Fuente, ¿no? Ya tenía muchas posibilidades, conversaciones, preguntas con la gente que venía a comprar. Ahí compartíamos de la Biblia más que todo, ¿no? A veces cuestiones familiares, problemas con los hijos, y ahí podía ayudarle yo a la Biblia, contarle textos, mostrarle algún libro adecuado para ayudarle a ellos. Ya más me estoy dedicando acá al área de la educación, en el área de educación cristiana, ¿no? Tuvo tal vez una vez una experiencia un poco interesante. Algo que recuerdo ya es cuando una vez como que hacemos exposiciones de temas bíblicos, digamos, con los estudiantes por grupo. Entonces teníamos una temática para desarrollar y ahora ya correspondía a una señorita hacer una exposición del tema. Y ya bueno, salieron adelante, la señorita sale y se desmaya. Y yo estaba mirando, pero yo dije, ¿pero qué pasa? ¿Es parte de la exposición o qué?
pero ella se cayó y era de verdad, estaba ahí desmayada. O sea, tan nerviosa estaba seguramente, ¿no? Increíble, nunca me había ocurrido tal cosa, ¿no? Pero también hay casos, ¿no? de alumnos que son muy rebeldes, digamos, ¿no? Molestaban en el curso, ella reía, no respetaba. Y parece que no pasa nada, ¿no? Que uno comparte la Biblia, comparte y charla y tanto enseñar de la Biblia. Y parece que no pasa nada, pero pasa, porque uno puede ver los resultados después, ya cuando uno los encuentra, ya son mayores, y ellos ya dan gracias, ¿no? Por el tiempo aquí, de este colegio, de que le podemos incluir en la palabra, y eso realmente anima, ¿no? A veces también han sucedido que algunas chicas, por ejemplo, son abusadas por su padrastro, así, no tienen aquí con quién contar, entonces me cuentan a mí, ¿no? Y yo le digo, pero ¿cómo es? A ver, todo esto. Y ellas dicen todo, ¿no? Miren, me llevaba a tal parte, pero mi mamá no estaba, y esto me hacía y tantas cosas. Entonces yo le puedo orientar con la Biblia, ¿no? Muchas gracias, hermano. Se nota el cambio. Dios hace la obra en él. Buenas tardes, hermana Raquel. Buenas Bonito. tardes. Podemos charlar un poquito sobre el internado, ya hartos años que está aquí, Bastantes años, ya más de 20 años. más de 20 años. Sí. Ajá. Y si recuerda, bueno, tal vez en este año o en los años pasados, ¿dónde ha visto que el Señor ha obrado también en los niños o en las familias? Algo que me pasó el otro día, el lunes de la semana pasada en mi estudio bíblico, era sobre la muerte ya de Moisés, finalizando la historia, cuando Moisés tenía que no entrar a la tierra prometida, ¿no? Por su desobediencia. Y luego un niño, cuando terminé, se me acercó y me dice, yo le digo, cuando está vuelta en la sala es porque quiere algo. ¿Quieres algo? Le digo, sí. Y de ahí yo le miré, siéntate a ver qué quieres, y me miraba, nada más se reía. Y de ahí yo le digo, algo de la historia. Dice, no, entonces le digo, dime. Y de ahí no quería, no, me miraba, no me, entonces yo le pregunto, si tuvieras a Jesús cara a cara, ¿qué le preguntarías? Y él me dice, yo le preguntaría, y así me habla con fuerza, ¿por qué no lo dejó entrar a Moisés a la tierra prometida? Así, un poco molesto. Entonces yo tengo que nuevamente explicarle, ¿no? Por causa de su desobediencia, que la desobediencia trae consecuencias, y una de las consecuencias fue, él no obedeció, él está un poco molesto, otra vez le explico. Pero él dice, no, si él pidió perdón a Dios, ¿por qué Dios no lo dejó entrar? Entonces algo que a veces te puedes reír un poquito, ¿no? Es algo que ha pasado también acá, ¿no es? Y el otro día apareció una víbora ahí en el También. baño. Y cuando la vimos le digo, a ver los chicos valientes, el más valiente, el más grande de la sala, a matar la víbora, pero mátenla ahora, digo yo así, ¿no? Y no sé qué hicieron, pero ¿La mataron? la mataron. Entonces, cosas a veces que pasan, ¿sabes? No, Ajá. no pasó nada, ¿no? Sí, eso yo digo, los chicos ya son valientes, ustedes le digo. Sí, señor. Es notorio, hermano, cuando un niño en realidad te recibe al Señor Jesús y tú tratas, digamos, de discipularlo como es la palabra del Señor a través de los devocionales, o si no personalmente hablando también, y dice la Biblia, dice esto, se nota el cambio. Dios hace la obra en él. Como también hay niños que dicen, sí, yo recibo al Señor Jesús, pero no se nota el cambio. Y eso hemos podido ver en estos años, que hay niños que en realidad ya terminaron su ciclo aquí en el internado y se ha notado. Hay un fruto de eso. Entonces es una gran bendición. A veces parecen momentos en que uno dice, parece que todo es en vano, pese que uno está ahí, ora y todo, porque esa es la meta, ¿no? Llegar al corazón de ellos, pero a veces uno cree que no se hace nada, pero viendo estas situaciones así, te anima a continuar adelante. Tenía una experiencia especial en el internado que quería compartir, ¿no? Que me vino a la mente. Ya, tengo una experiencia bastante bonita que había olvidado, pero Esther me pidió que yo la reemplazara, que vino a poder, entonces yo vine de 2 a 9 y ahí
siempre cuando yo hacía turno en las noches, hacía mi devocional diferente, no solamente leer y ya, hasta ahí, ¿no? Como se hace, y la compartí. Una historia muy bonita de dos niñas amigas que ella asume el castigo de su otra amiga. Interesante la historia, me gustó, yo la compartí con los niños, le expliqué y luego presenté el plan de salvación para ellos, ¿no? Porque era bien adecuado. Y bueno, mi experiencia que yo tuve fue tan bonita, puedo decir que 5 niños recibieron al Señor Jesús. Y era algo increíble. Cuando ya yo hice la invitación, hicieron ellos el paso de fe, ellas estaban con una alegría tremenda, se notaba en el rostro esa felicidad que había en ellos. Terminamos el devocional, todos nos arrodillamos, nos abrazamos, ellos se pararon y luego entre ellos me dijeron, perdóname, yo sé que yo... Y empiezan ellos a recordar lo que ellos han hecho, ¿no? Entonces, se abrazaron, se pidieron perdón y ya, le digo, ahora es hora de ir a dormir, se fueron y ellos estaban cantando en el cuarto, ¿no? Llega la señora Betty y ya yo me fui a mi casa y al otro día vengo a las 7 y me dice, ¿qué pasó con tus chicos? ¿Por qué le digo? Eran casi las 11 de la noche y esos niños no dejaban de cantar, cantaban y cantaban, me dicen, ¿no? Y no sé, pero ellos están contentos, se han levantado, han hecho sus cosas sin que yo los mande todo, yo los llamé otra vez ahí después del desayuno, se fueron y se quedaron. ¿Cómo se fue? Y algo interesante me dijeron, Señor, nosotros salimos aquí, pero no sé, pero tenemos una alegría que solo queremos cantar. Entonces yo le digo que es el Espíritu Santo que hace la obra en el corazón de cada hijo que recibe al Señor Jesús. Concedió ese material de discipulado que es Nueva Vida en Cristo, el primer tomo, y lo hice con los 5 durante unos 2 meses, pero después de meses. Y yo noté bastante cambio en eso, bastante. Había una que era bien difícil, era mamá soltera y me hacía su único hijo. Ella me dice, no sé, Señor, ¿qué ha pasado con Miguel? Me dice, pero sabe, tan diferente. Era bien atrevido. Usted miraba cómo era cuando yo venía, que si yo no le daba, me trataba. Era tan diferente. Y yo estoy contenta con él. Entonces yo puedo ver que Dios obró en la vida de esos 5 chicos y ellos hicieron el paso de eso. Y fue algo tan bonito, tan bonito. Tan bonito escuchar. Sí, escuchar, y hasta ahora cuando ellos me miran, ellos corren así en la escuela, están a veces, para el Día de las Madres, siempre me visitan los hijos, siempre. Y era muy dura, en serio, pero sé que para el Señor es muy difícil, ¿no? Estoy aquí con la hermana Luna, nos conocemos desde muchos años, hemos trabajado juntas en el internado, un tempito, y sé que más de 20 años trabajó en la misión. Quisiera saber cómo fue su primer contacto con misioneros de esa misión. Mi primer contacto con ellos fue bueno cuando hice mi conversión, ¿no? Una comunidad llamada Chile, estaba viviendo ahí. Y llegaron los misioneros, hicieron un culto y me invitaron. Yo era muy dura para el evangelio, pero asistí esa noche y bueno, después del mensaje me hicieron la invitación y yo levanté la mano, ¿no? Que, bueno, pienso que es obra del Señor, que estaba tocando mi corazón, ¿no? A pesar de que yo era muy dura al evangelio, pero para el Señor no hay nada difícil, ¿no? Después de 3 meses de hacer mi conversión, yo vine a Riberalta. Después de 2 años de trabajar fuera, empecé a trabajar con un misionero en la iglesia, un matrimonio, con ellos, ahí limpiando. Y luego viajaron ellos, regresaron a su país y me dejaron aquí. Sí, una experiencia para mí porque yo cocinaba poco para mi familia y para empezar a trabajar para 150 personas, era un reto para mí, ¿no? Y no vivía yo aquí, vivía afuera y entonces tenía que venir
5:30 de la mañana venía yo, porque tenía que preparar las cosas, sacar y a las 6:30 ya empezar, ¿no? Entonces, pero con la ayuda del Señor pude vencer mis miedos, mis dudas y todo, ¿no? Vi la mano de Él, su ayuda, su guía, esfuerzo en el trabajo también. Era duro para mí con 5 niños, ¿no? Entonces, una de esas experiencias que estuve aquí en la cocina, una tarde íbamos a hacer masaco y mi hermana tenía que picar un balde de plátano picado, luego fritar, ¿no? Entonces, pero ella atizó el fuego y puso primero el sartén, el aceite al fuego, y luego se fue a pelar su plátano, hasta que ella terminó y como se lavaba en agua, entonces también tenía agua el plátano en el balde, entonces cuando ya estaba muy caliente el aceite, entonces el sartén estaba en fuego. Mucho como ella, al vaciar ella el balde de plátano, se abrió el fuego. Entonces la hermana se asustó y ella empezó a escapar y no se cayó. Y luego estaba la mano allá, porque a mirar y miré el fuego, también así te lleva. Yo digo, lo que hizo fue sacarme para allá y con todo el fuego abriendo. Fue acá, ¿no? Era una experiencia muy... y susto. Y ahí el Señor nos protegió a nosotros como también podía llamar allá. Ministerio, ¿yo también algún fruto del ministerio? Hay fruto, ¿no? Entonces yo oro para que la obra siga adelante, porque es en vano. El enseñanza de la palabra a la niñez no es en vano, ¿no? A veces no vemos los frutos rápidos, pero se pueden ver más adelante. Muchas gracias. Una vez gesagt, Señor, nosotros queremos aceptar a Cristo. In Liberale bin ich fast 33 Jahre jetzt und in Buchlade denke ich auch bei 30 Jahren regelmäßig kommen Männer und Frauen in der Buchlade, die vorher im Internat waren. Und da waren die, ob sie noch auf dem Weg sind mit Jesus. Und dann, ja, manche bejahen es, andere nicht. Aber ein Bruder war im Internat und nachher ist vom Weg abgekommen und war ganz krank. Und dann hat eingesehen, das war ein Ruf vom Herrn, oder? Aber er ist geheilt, ja, von seiner Krankheit. Und dann hat er ein Studienbibel gekauft, weil er gesagt hat, jetzt will ich den Herrn dienen. Ich gehe studieren in ein Seminar. Ja, manchmal kommen auch Buben, die verkaufen Sachen auf der Straße. Und du kannst diese Evangelium nehmen und ja, sie das Evangelium zu erklären, oder? Das ist das Evangelium für Kinder, oder? Ja, schön, ja. Ja. Und ich gebe ihnen ein Buchlein mit von Jesus, ja, dass sie das lesen können. Schön. Ja, regelmäßig und auch ein Bruder im Geschäft. Und der hat mir gesagt, ja, dass er entschieden hat für Jesus und er ist 14 Jahre vom Weg abgegangen. Und dann war er liberal und aufgehört. Wollte nicht mehr Album zu werden, das nicht funktioniert. Und er stand gerade für eine Kirche. Ja. Und dann hat er seine Motor so kaputt und ja, was mache ich jetzt? Und dann war er eine Stunde Warenslauf. Das ist deine letzte Chance, oder? Und dann ist sie in die Kirche gegangen, gewartet, bis die Stunde vorbei war. Und dann hat sie mit dem Pfarrer geredet und dann hat sie mit dem Lehrer verstanden. Und jetzt kommt regelmäßig, weil ich geht auch im Gefängnis, ja, zum Besuch und dann kaufte ich die Bibel, weil einer Lesung zum Glauben gekommen ist. Und auch junge Leute. Ja. Sehr schön. Ja. Das ist echt toll, was man hier alles im Buchladen nicht nur verkauft, sondern auch erfährt, wie der Herr auch allgemein hier
Ja, ja. Ja, ja. Ja, manchmal kommen auch Frauen mit Problemen, aber die bleiben manchmal eine Stunde zu reden. Ja. Dann kann ich mit ihnen beten und gehen sie wieder und dann, ja, und dann das machen kommt. Ja. Ein Mann, die haben im Spital. Die kam auch in Dubai, die haben besucht werden im Spital. Und die waren ganz krank, die hatten Magenverschmutzung, oder? Und haben die Literatur dort verlassen und gebetet und die sind weg. Aber ich weiß nicht, wie spät, wie lange nachher kam er in die Ria. Da erkennst du mich nicht. Aber von dem, ja, vom Spital, aber damals war ich schon krank, oder? Und jetzt war ich wieder ganz gesund. Ja, hat er gesagt, weiß, meine Familie kam schon und sie verabschiedet von mich. Ja, die haben im Bett gestanden, der Arzt war dort im Pasillo gesessen, auf dieser Bank und dann habe ich sie gebetet und da kam auch eine von seinen Verwandten noch, eine junge Frau und die hat gesagt, Onkel, du wirst nicht sterben, du wirst nicht sterben. Und die Arzt sagt, na ja, du wirst nicht sterben, vielleicht ist fast tot, dieser Mann, oder? Ja. Und das ist die Familie ab und die Arzt ist dort gesessen und die hat geguckt und gesehen, dass dieser Mann, er ist ein Chrysanthemum, setzt sich auf den Rand vom Bett, läuft nach Wasserhahn, tut sich bedienen vom Wasser und trinkt. Und der nächste Morgen war ich ganz. Er hat gesagt, es ist so eine Gnade von mir. Er hat auch gemeint, es war auch wieder ein guter Mann, weil er war ganz gut treu auf dem Weg. Aber dann hat er gesagt, er hat mir noch einen anderen Chance gegeben. Und dieser Arzt kam in seine Gemeinde und dort hat sich bekehrt. Der Arzt. Der Arzt. Ja. Ja, ja. Ja, macht noch nicht das mit dir. Du bist natürlich nicht nur immer hier in Budan, sondern auch im Internat, eigentlich jeden Nachmittag. Was hast du jetzt dort so erfahren dürfen, auch mit dem Herrn, ja, an den Kindern? Ja, ich kann mich noch ganz gut erinnern, das war ganz am Anfang. Da war ich wirklich krank, ich habe Fieber gehabt. Da habe ich gedacht, ja, ich möchte gerne nach Hause hinlegen. Und dann habe ich geredet, das Zimmer von 4 Mädchen. Und dann habe ich gesagt, Silja, nosotros queremos concertar a Cristo. Und dann war ich so froh. Ich habe noch ganz viel vergessen. Dann hat sie in der Bibel noch ganz gut erklärt, ne? Ja, der ganze heilige Weg. Und wir sind zum Glauben gekommen. Die beiden Alten habe ich angefangen, in die Schule auch zu unterrichten. Und da kamen ungefähr 8 Schüler im Internat. Sie eingelassen, ja, wir wollen das annehmen. Das waren mit 8 bis 10 Schülern. Haben wir auch zusammen gebetet. Ja, die sind dann auch gerne zu glauben. Ja, das ist immer wieder ermutigend, wenn man sieht, dass man weitergeht dann doch. Ja, auch in der Schule. Ja. Das war auch ein Erlebnis. Ja, das glaube ich. Ja. Kann man nur beweisen, ja. Ja. Und weiter, ja klar, auch manchmal Schwierigkeiten mit Kindern, oder? Ja. Das hat man immer, ja, die kommen aus Familien, die Eltern getrennt, manchmal sind wir bei ihrer Oma. Aber trotzdem kommen auch diese Kinder oftmals zum Glauben. Ja. Und finden sie Festigkeiten. Ja. Das freut uns sehr. Vielen Dank, dass du uns da reingenommen hast. Ja.
Y siento eso. Estoy aquí con la hermana Gladys, que está en la misión desde muchos años, más de 10 incluso ya. Estamos con las niñas en la noche, vigilar a las niñas, digamos, que estén durmiendo, ¿no? Que a veces se destapan, ¿no? O tengo que llevarles, digamos, a hacer sus necesidades en la noche porque a veces tienen miedo. Que no se levantan a veces con miedo y yo siempre digo que son mis niñas, mis hijos, ¿no? Siento eso, cuidar, siento que sí. A veces ha sido un poquito difícil de despertar cada 3, despertar y hacer ver. He tenido niñas que en las noches, digamos, no quieren dormir, lloran, recuerdan a su papá, a su mamá, que tienen a veces problemas, realmente creo que ellos más piensan en eso. Pero voy con ellas, oro así, que nosotros estamos aquí con ellos, que les queremos y también el Señor está con ellos. En la mañana sí, siempre escuchamos, cada día leemos capítulos. Eso en las mañanas y después oramos, cantamos y luego ya. Y para sanar enfermedades, y los envió a predicar el reino de Dios y a sanar los enfermos. Les dijo, no toméis nada para el camino, ni bastón, ni alforja, ni pan, ni dinero, ni llevéis Vamos, 2, 3. Lucas 10. Lucas. 10. San Lucas. Lucas, ¿no? 10, ya. 10. Lucas 10. Después de esas cosas. Un hermoso niño ahí lloraba. La princesa lo oyó y del río lo sacó. Dios cuidó del niño y me cuida a mí. Dios cuidó del niño y me cuida a mí. Wir wollen doch Gott danken, dass er am Wirken ist, dass er weiterhin an den Herzen dieser Kinder arbeitet und sie packt, dass sie ihr Leben doch den Herrn übergeben. Und da können wir wirklich preisen, dass er wirkt. Wir wollen auch danken für unsere Mitarbeiter, die schon seit vielen Jahren auch in Bolivien dabei sind und sich einsetzen. Wir wollen auch danken, dass der Herr Jesus diese Arbeit schon seit 63 Jahren ermöglicht hat. Das ist ein großer Segen. Und für das möchten wir uns jetzt Zeit nehmen, um auch Gott zu danken. Vielleicht 2 oder 3 Personen, die dafür danken. Danke. Danke, Herr Jesus, dass du wirklich lebst, dass du
danke dir dafür, dass du dein Reich auch brauchst, auch in Bolivien, auch in Riberalta. Danke für unsere Mitarbeiter dort. Danke, dass du wieder neu ermutigst, dass du stärkst. Danke für die Frucht, die gewürgt werden über die verschiedenen Jahre, jetzt schon 63 Jahre, dass die Menschen dich finden, sich ihren Dienst stellen, dir nachfolgen. Das kannst du auch weiter ermöglichen. Danke dir dafür, Herr. Amen. Danke, Herr Jesus, dass wir wirklich wahrhaftig sehen, dass dieses Wort in Lehr zurückkommt und dass es das bewegt, was dir gefällt. Danke, dass dort in Riberalta bei diesen vielen Kindern ein Samen gesagt werden, dass er darf gegossen werden. Und du, Herr Jesus, in dir Gnade schenkst es gelingen. Möchtest du doch das weiterhin wirken, zu dir Ehre und zu deinem Wohlgefallen. Amen. Wollen wir auch noch für einige Anliegen bitten. Betet doch auch für unsere Mitarbeiter. Wir haben 34 einheimische Mitarbeiter. Betet für auch unsere Missionare drüben, meine Eltern, Toni, Brigitte, Emily, die dort sind. Auch Volontäre, die dort immer wieder ihren Einsatz machen. Betet für sie um Liebe für diese Kinder, um Weisheit, auch manchmal in schwierigen Situationen. Dass Gott diese Herzen der Kinder und auch der Eltern, der Jugendlichen an der Schule öffnet, dass sie errettet werden dürfen und dass sie in ein Leben mit Jesus geführt werden dürfen. Nächsten Donnerstag ist auch schon der Schulabschluss, kann man sagen, vom Internat. Da werden alle Gruppen irgendetwas vorspielen, da kommen alle Eltern zusammen, ist ein schöner Moment, auch miteinander. Auch dafür können wir beten, dass Gott auch das Wort, das da weitergegeben wird, durch Lieder, durch eine Andacht, durch Theater und was auch immer da vorgeführt wird, dass das auch heim ins Zuhause, zu den Eltern auch kommt und dann auch hängen bleibt über die Ferien von November bis Januar oder Dezember und Januar. Dann noch ein großes Anliegen. Ist vielleicht auch schon bekannt, ich möchte es nochmal erwähnen, wir benötigen dringend mehr Mitarbeiter, mehr Missionare für unsere Arbeit, damit unsere Arbeit auch weitergeführt werden kann. Wir sind am Beten für 2 Familien, 3 ledige Missionare, die einfach bereit sind, dem Herrn zu dienen, dort, wo es benötigt wird. Die eine Last haben, Menschen für Jesus zu erreichen und die bereit sind, eingesetzt zu werden. Meine Eltern werden voraussichtlich Ende nächstes Jahr zurück nach Europa kommen. Brigitte und Toni habt ihr gesehen, sie ist 69, Brigitte ist 74 geworden. Sie alle werden irgendwann eine Lücke hinterlassen. Da geht es um die Leitung vom Internat, Leitung der Buchhandlung, Kindergruppenbetreuung. Wir brauchen jemanden für das Personalwesen und die Buchhaltung. Bei diesem Anliegen geht es eigentlich nicht darum, was könnten wir mehr machen. Es gäbe noch ganz viel, was wir machen könnten. Bei diesem Anliegen geht es darum, dass wir noch das machen können, was wir jetzt tun. Dass wir es überhaupt noch weitermachen können. Wenn nämlich bis Ende nächstes Jahr niemand kommt, dann müssen wir uns dann die Frage stellen, können wir diese Arbeit überhaupt noch weiterführen oder müssen wir irgendwann vielleicht auf diese Arbeit schließen. Und doch, bei diesem Anliegen müssen wir doch auch immer wieder vor Augen rücken, ja, Gott weiß das ja auch, es ist auch nicht unsere Arbeit, es ist Gottes Arbeit. Er weiß, was fehlt, er ist auch der Hörer des Gebets, er ist auch der Antworten und alles in Bewegung setzen kann. Und darum wollen wir auch ihm vertrauen, dass er da wirken kann und auch alles wohl machen wird. Und das möchte ich euch einfach auch noch als Anliegen weitergeben. Lasst uns doch für diese Anliegen jetzt auch beten. Herr Jesus Christus, ich danke dir von ganzem Herzen für die vielen Mitarbeiter, einheimische Mitarbeiter, treue Mitarbeiter, langjährige Mitarbeiter, und dass du sie alle segnest, wie wir es auch gehört haben, dass auch sie dranbleiben, dass sie nicht entmutigt sind, wenn wenig Frucht gesehen ist, sondern dass sie einfach ihren Dienst treu tun, ermutigt im Glauben, dass du das segnen wirst. Und wir waren immer wieder die Einheit unter den Mitarbeitern. Ich danke dir dafür. Amen. Amen.
sind, diesen Schritt zu tun in die Mission, die immer wieder auch mit Opfer verbunden ist und Verzicht. Und wir können dich nur bitten, Herr Jesus, dass du solche findest, die bereit sind, diesen Weg zu gehen und vielleicht auch einen Teil des Lebens dir darbringen, in dem, dass sie eben auch nach Bolivien gehen, in diese Arbeit, wo so wichtig ist, Herr. Und wir können dich nur bitten, dass du da wunderbar eingreifst und wirkst. Wir danken dir von ganzem Herzen. Jesus, ich danke dir von ganzem Herzen für Eberhard und Rosmarie, die so lange jetzt schon im Dienst im Einsatz sind. Ich danke dir für ihre Arbeit, die sie geleistet haben, bis dahin und auch Brigitte und Toni und alle anderen Einheimischen. Segnen sie weiterhin und ja, bitte ich wirklich um Gnade, dass Geschwister sich melden, Familien sich melden, die rausgehen, wo der Dienst aufnehmen haben, zu deiner Nähe. Schenk du, dass die Arbeit weitergehen kann. Ich möchte dich loben und preisen. Amen. Ja, Heiland, du bist ein großer Gott, der Gott der Herrscher. Du kannst nur Wunder tun, dass die Mission gerettet kann werden. Oder wo wir sehen, keine jungen Leute von Europa. Wir sehen Leute, die einheimisch dort sind, aber die brauchen auch eine gewisse Führung von Europa eventuell immer noch recht fest. Sie brauchen Funden, sie brauchen Geld. Oh Heiland, das ist nicht so schwer für dich. Und diese Kinder sind so angewiesen auf deine Hilfe, Herr Jesus. Wer soll sie helfen sonst? Ich flehe dich an, Heiland. Du kannst schon große Wunder tun. Du kannst Menschen berufen, Heiland. Du kannst ihrem Herzen sprechen, auch die junge Leute hier in der Gemeinde, dass sie ihr Herz öffnet für überhaupt. Wir flehen dich an. Lass es nicht einfach dahin gehen. Jetzt besonders in der Ernst, wenn wir so sehr das Evangelium brauchen. Amen. Herr Jesus Christus, danke für den Einsatz, für die Liebe, für die Kinder und alles unter deiner Ehre und zu deiner Ehre. Bewahr, behüte und weiter Eberhards, Obed und Rebekka mit ihren Kindern. Stärk du sie in ihrem Dienst. Danke für die Treue, auch von der Emily und von vielen anderen. Und Herr Jesus, du weißt unseres Herzens Anliegen. Und ich danke dir dafür. Amen. Wir wollen noch zum Schluss vielleicht noch aufstehen, dann singen wir noch 2 Strophen von diesem Lied, das wir begonnen haben. Strophe 3 und 4. Warst du schon ein Segen für andere? Die letzten 2 Strophen. Amen.
Nehmt doch noch mal kurz Platz, ich habe noch ein paar Ankündigungen. Und zwar habe ich gehört, oder mir wurde geschrieben, dass der Saal unten, wo jetzt diese Woche die Kränze gemacht wurden, dass der am Sonntag nicht zur Verfügung steht, also der hintere Teil. Das ist eine Info. Dann möchte ich noch hinweisen, draußen auf dem Tisch rechts hat es noch Gebetskarten für uns als Familie. Also auch eine Liste, wenn jemand Interesse hat, unseren persönlichen Rundbrief zu bekommen. Es hat auch eine andere Liste für den Rundbrief vom Missionswerk Mitternachtsruf in Bolivien. Da kann man sich eintragen oder auch einen QR-Code abfotografieren und direkt online eintragen. Genau, auch noch ein Hinweis auf die Website, die wir haben, wo auch mehr auch über die Arbeit in Riberalta zu lesen ist. Dürft ihr auch gerne mal reinschauen. Dann möchte ich einfach auch nochmal euch vielmal danken für all eure Gebete, für Riberalta, für die Arbeit dort, für uns als Familie, für die anderen Missionare. Danke, dass ihr so auch die Arbeit dort ermöglicht, auch finanziell, für die für die Arbeit dort spenden oder für die Missionare. Vielen Dank dafür. Zum Schluss noch die Kollekte, hat Jonathan mir vorhin gesagt, die ist auch für Bolivien, für die Arbeit dort bestimmt. Vielen Dank. Dann bete ich doch noch kurz zum Schluss. Steht doch noch mal kurz dazu auf und dann wünsche ich einen ganz schönen Abend, eine gesegnete Woche. Vater, wir danken dir, dass du der bist, der Hörer des Gebets. Danke, dass das so ein Vorrecht ist, dass wir wissen, alles kommt zu dir und nichts geht vergessen und alles erfüllt sich nach deinem Willen. Darüber preisen wir dich, wir bitten dich, Herr, segne jeden Einzelnen hier. Wir bitten dich, dass du auch die Arbeit in Riberalta segnest, segne die Kinder, segne die Jugendlichen an der Schule, die Lehrer. Wirke du noch ganz viel Frucht und schenke du uns hier Treue, schenke uns dort Treue, um deinen Willen zu tun. Wir danken dir dafür. Amen. Gottes Segen und einen schönen Abend. Gute Nacht.